Tuch anzünden. Wozu ein Feuer? Feuer sind meistens ganz nützlich. Ich will mich nicht verbrennen. Ich will mich nicht verbrennen. Angeln. Das ist kein... Okay. Das schaffe ich nicht. Ich muss... Das geht nicht. Wenn ich wenigstens etwas... Das geht nicht. Das schaffe ich nie. Das geht nicht. Meine Magie habe ich alle... Das geht nicht. Wozu noch? Das geht nicht. Ich muss... Geht nicht. Machst mich echt fertig, Giron. Irgendwelche Symbole, verwirrende Zeichnungen, Gekritzel. Diese Symbole. Das Schwebende, das Brennende, das Magische. Laut Goswin sind das die 7 Elemente der Feenwelt. So, entschuldigt, da war gerade ein Bimmeln an der Tür und Paketbote. So. Was können wir machen? Was können wir machen? Was können wir machen? Was können wir machen? Kann ich raus? Wo willst du hin? Gib... Natürlich. Wow. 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 Nein, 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 nein. Wächter. Nein, nein, Hat nein. seine nein. Hände zittern. Guck mal hoch. Schönes Ding. Kurbel. Terminera? Alles klar. Die gute Terminera. Wächter. Wann wird Harms Antwortbrief fertig sein? Kann ein Weilchen da. Seine Hände. Seine Hände zittern. Mach ich jetzt mein Messer wieder? Ja. Okay. Dann noch mal kurz talken. Fährmann. Nach Fischsprache. Kannst du mir... Oh. So, Überfahrt machen wir schon. Leihst du mir deine Axt? Oh. Mach es Ja, gut. klar. Bis später. Also. Was ich damit machen muss, weiß ich auch noch nicht ganz. Na, lass doch wenigstens das Pulver weg. Das juckt in der Wunde, als hätte ich die Zögernpocken. Ei, was, Kindchen? Pülverchen regt Heilung an. Wickeln, Pülverchen. wirken lassen, wechseln. Ist Mittelchen von Minkas alter Muhme. Aber es brennt. Von Minkas alter Muhme. Sag mal, Nuri, Geh noch mal zum kannst du dem Fährmann im Hafen einen Fisch für mich abschwatzen? Ja, wenn du Lust auf Fisch hast. Wo ist der? Direkt am Kai. Oh, okay. Ich verstehe. Gut. Dann wieder zum Fährmann. Ich sehe schon. Fährmann, Oh, mach es gut. passt schon. Ich will nicht den Fährmann fragen, ich will Nuri fragen. Nuri. Sag mal, Nuri ins Badehaus schicken. Beiboot, Fisch vom Fährmann. hat er dir den Fisch gegeben? Ja, sicher. Hier hast du ihn. Wir haben noch ein bisschen geplaudert. Worüber denn? Ach, über dies und das. Doch, ist die knubbig.
Ah, Bin gleich zurück. Nurinella Wanda, du bist wirklich ein faszinierendes Wesen. Nuri, Sag mal, Nuri, wo waren wir denn? Ich habe das Gefühl, dass wir nicht mit dem Fährmann... geh doch mal in das Beiboot am großen Schiff. Willst du... Nein, ich will nur, dass du dich ins... Ich krieg... Nuri setzt sich ins Beiboot. Oh, dann können wir sie dran hoch... Dann können wir sie dran hochziehen. Hoch. Kurbel. Auf welcher Höhe ist sie jetzt? Da. Dann kann sie durchs Loch greifen. Ja, die Tatsache, dass die ne, muss jetzt auch gar nicht weiter drauf. Ich schätze, das soll ein dieser... Ein sonderbares Licht dringt aus sein ganzer Nacken. An seiner Stelle würde ich... Jetzt habe ich einen Fisch. Willst du einen Hering? Am besten störe ich ihn nicht weiter. Blauer Hering. Aha. Ehrenwerter... Ja? Ruft nach... Rufen sie nach mir. Ich hab da so ein Gefühl eigentlich, ne? Das Ding da um den Hals. Das müsste doch der... Also ich gehe einfach davon aus, dass das der Schlüssel ist. Von der Truhe. Jetzt kann ich auf einmal... Ach, mein Gott, ehrlich. Wer sollte da auf sowas kommen, dass man nach draußen kann? Kann ich mit dem Messer und dem Hering... Viel besser. Die Gräten stinken auch nicht so erbärmlich. Okay, ein Fischgräten. Warum sollte ich? Nuri angelt mit dem Anker nach dem Schlüssel und ersetzt den Schlüssel mit der Gräte. Eigentlich ganz simpel. Hinge der Schlüssel nicht an Harms geschundenem Hals. Kann ich? Ich talk jetzt nochmal mit Minka. Ich glaube, Minka hat da noch ein paar Möglichkeiten, sag ich mal. Minka, alte Sau. Talk. Na, So, Woodpulver. Kannst du mir etwas von dem Pulver geben? bist verletzt, Kindchen? Nein, siehst ganz bene aus. Mein Pülverchen ist nur... Kann ich wenigstens einen von den verbrauchten... Auf keinen Fall. Wer weiß, was er damit anstellt. Am Ende bringt es zu einem Druiden und verflucht mich damit. Ich kenne aber keinen Druiden. Sicher ist sicher. Darum wirft Minka alte Verbände immer gleich hinaus ins Meer. Warum ist denn da eigentlich der Eimer? Den habe ich doch schon draußen aufgehängt. Prisma, Dann lasse ich dich... Bene. Westbay. So. Da hat es gerade rausgeworfen. Aus dem Fenster. Kann's sein? Ah, du musst nur das Event triggern. Gut, Bandage. Bandage. Das Zeug juckt tatsächlich. Okay. Bandage mit juckendem Pulver. Wie? Natürlich. Wir gehen. Ach, natürlich. Oh, es ist so klar. So offensichtlich. So. Ich will nicht mit dem Wächter tun. Wir gehen da rein. So, anrichte. Lebertran. Noch etwas... Ja, was noch soll's. etwas Lebertran, der Herr. So. Lebertran. Wollen wir doch einmal sehen, wie heilkräftig dieses Juckmittel wirklich ist. Ah, natürlich. Es hat er in der Hand. Euer Lebertran. Süfte. Danke. Und dann Was ist kratzt das? er sich. Ah, es wird wieder schlimmer. Das halte ich nicht aus. Verfluchter Sumpf. Da.
Das ist der Schlüssel. Ehrenwerter, Ja? ruft Nee. nach mir. Kann ich mit der Nuri talken eigentlich? Das ist den Wächter auch nicht interessiert, dass sie da oben die ganze Zeit im Sag mal, unauffällig verhalten Prisma Rabe. bin gleich... Bringt mir gerade nichts. Kann ich Nuri das Ding geben? Du musst mir helfen. Siehst du das Loch dort? Ich mache es. Nein, nimm diesen Anker. In der Kajüte ist ein Schlüssel. Er sieht aus wie diese Gräte. Du musst mit dem Anker durch das Loch danach angeln. Und dann ersetzt du den Schlüssel durch die Fischgräte. Währenddessen lenke ich den Kaufmann ab. Schaffst du das? Selbstverständlich. Ich bin eine Fee. Gut. Denn wenn etwas schief geht, bin ich tot. Ja. Gut. Dann wollen wir mal sehen. Mr. Harm. Ehrenwerter, Ja? So. darf ich euch eine Frage stellen, ehrenwerter Kaufmann? Wenn es denn sein muss. Harms Sammlung. Woher habt ihr all diese sonderbaren Schätze? Kunkom, Talusa, Mengbilla, Al-Anfa. Ich war ein Weltreisender, bevor mein Leiden mich an diesen unwürdigen Schwefelsumpf gekettet hat. Wart ihr ein Pirat? Ich war ein guter Mensch, aber jetzt ist nur noch die Angst vor dem Tod übrig. Noch etwas? Du bist ein sehr trauriger Mann. Harms Krankheit. Ja, was ist das für ein Leiden, das ihr habt? Ich sterbe. Die Quacksalber sagen es mir nicht. Verkaufen mir Kuren, die einer Katze das Fell abfaulen lassen. Aber mir machen sie nichts vor. Du hörst den Tod, wenn er naht. Mit dem ehrbaren Effendi Harm geht es zu Ende. War's das jetzt? Eine letzte Frage noch. Habt ihr Menander Goswin getötet? Nicht eigenhändig. Du hast ihn gekannt? War er etwa dein Vater? Ist das ein Rachefeldzug? Nein. Der Alte war ein Säufer. Er wurde zu einer Gefahr für unsere Queste. Boron weiß, er hätte auch sonst kein Jahr mehr durchgehalten. Und jetzt lass mich in Ruhe. Alles klar. Gut. Dann raus. Dann. Mit Nuri Falls talken. das Schiff ablegt, können wir uns... Ja, ich will ja nur Nuri talken. Falls das Schiff abliegt, können wir uns bei uns verstecken. No way. Sag mal... Anschluss. Und? Ja, hier ist. Was hast du jetzt vor? Irgendwie muss ich mit dem Schlüssel an dem Glatzkopf vorbei... Nimm ihn doch einfach in den Mund. Was? Versteck den Schlüssel unter der Zunge. Da guck doch. Warum eigentlich? Bin gleich zurück. Oh, warum eigentlich nicht? Ein Schlüssel in Form Reichtum bringt die Menschen auf sonderbare Ideen. Ne. Ganz vorsichtig. Das Prisma. Ich habe, aber wie bringe ich es an den... Wozu? Das kommt nämlich jetzt ins Spiel. Das Prisma passt genau... So. Holzkästchen. Ein denkbar schlechtes... Was? Jetzt werfen diese Säufer schon mit Oh, wie ich den Norden satt habe. Na. Geil. Okay. Dann wieder raus. Dann gehen wir mal runter. So, dann angeln wir mit dem Netz das Holzkästchen aus dem Wasser. Feck sei Dank. So einfach wie dem Präsidenten den Lolli klauen. Gut. Dann. War's das jetzt, oder? Kobbel, kobbel. Kobbel, kobbel, kobbel. Dann. Ja, komm, runter.
talken. Dann gehen wir jetzt zum Fährmann und gucken, ob uns vielleicht der Fährmann rüberbringt. Sag mal, Aus dem Beiboot. du kannst wieder... Das war eh langweilig. Oh Gott, ist die knuffig. Oh Gott. So. Falls das Nein, Schiff... nein, nein, nein. Ich bin nicht Sag mal, hä? bin gleich zu... Also jetzt haben wir ja das Feenfrisur. Hi. Mr. Fährmann. Fährmann, Überfahrt. es kann losgehen. Komm, Nori, wir fahren... Aber wie finden wir den Weg? Wir folgen einfach dem Licht des Kristalls. Oh, belastend. Wieso hat uns der Fährmann nicht weitergebracht? Dem Fährmann war es hier zu unheimlich. Ist es denn unheimlich hier? Hast du Angst? Nein, du bist ja da. Oh. Ach, Nuri. Ist das schon das Ende eurer Welt? Ja, bald sind wir da. Warum ist es dann so düster hier? Du sagtest doch, Fanglari wäre ein schöner Ort. Und müssten wir nicht schon den grünen Himmel am Horizont sehen? Fanglari wäre schlecht verborgen, wenn es jeder schon von weitem sehen könnte. Da hast du recht. Ach, Geron, es klingt alles so wundervoll, als würden bald all meine Träume wahr werden. Sag mir, in Fanglari gibt es doch bestimmt eine Prinzessin. Weißt du, ob sie glücklich ist? Keine Prinzessin ist so glücklich wie die von Fanglari. Sie lebt in einem Turm aus Mandelholz, zusammen mit dem König der Kastanien. Und jeden Abend singen ihr die Tiere des Waldes ein Schlaflied, das man noch bis hinter die Hügel im Elfenbeingebirge hört. Und verlässt sie jemals ihren Turm? Ja. Die Prinzessin von Fanglari liebt es zu reisen. Darum gibt es in ihrem Turm auch Türen, die überall hinführen. Durch die Kleidertruhe geht es in die Wüste und auf dem Dachboden führt ein Fenster hinaus auf eine einsame Insel. Glaubst du mir nicht? Ich glaube dir. Geron, als ich damals das Feenreich verließ, habe ich immer von einem Land wie Fanglari geträumt. Bald wird es wahr. Und es ist sogar noch schöner, als ich je gedacht hätte. Warte doch erst mal, bis wir da sind. Das ist es nicht. Ich möchte dir etwas geben. Deine Kette? Aber Bald bin ich in Fanglari. Dann kann ich wieder frei zaubern. Bis dahin sollst du sie für mich tragen. wie willst du ohne das Feenwasser zaubern? Du zauberst. Ich? Ich schenke dir meinen Zauber. Dann kannst du auch alles wieder heil machen, was du zerdepperst. Ich weiß nicht, ob... Jetzt nimm sie schon. Schön. Eine endlose Nacht am Ende der Welt. Genau richtig. Richtig wofür? Na, für unseren Liebesbund. Oh, Moment. Wie bitte? Oh. Nee. Das kann ich nicht bringen. Das kann ich nicht bringen. Oh, ich fühle mich Nuri, schlecht. was auch immer passiert, du vertraust mir, richtig? Mhm. Oh, ich fühle mich schlecht. Scheiße. Das passt ja.